Willkommen im neuen Zoo von Playmobil. Komm lass uns zu den Elefanten gehen und dann die lustigen Erdmännchen sehen. Das Asiengehege ist riesig groß, bei Tiger und Panda ist ganz viel los. Viele neue Babys gibt's zu sehen, ein Tag im Zoo ist wunderschön. Großer Tierpark und Asiengehege von Playmobil. Jetzt neu.